Besser jetzt als gar nicht. Rums. Da kann man auch nicht schlafen bei dem Gewicht. Wow, weil es nur am Blitzen ist. Bom, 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 bom. Bom, jetzt hat es irgendwo eingeschlagen. Ja. Mann, warum ist mein Finger immer in der Kamera drin? Ah, er findet den Fokus wieder. Rums. Oh, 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 der Blitz ist irgendwo eingeschlagen. Rums. Irgendwo eingeschlagen. So gefährlich war es lange nicht mehr. Freitag ging es ja noch okay. Am Montag ist es so lala. Mit der Blitzrate. Ich glaube, jetzt muss die Feuerwehr gleich ausrücken. Boah, hoffe ich, den Blitz drauf. Boah. Ich finde den Fokus nicht mehr so. Jetzt hat er ihn wieder. Er hat ihn wieder. Da wird man ja verrückt. Mit dem hellen Blitzen.